So, wir sind im, ja, Transferfenster. Unsere neuen Spieler sind kemma und ich hab in der Zwischenzeit noch einen Stürmer verpflichtet. Und zwar den Herrn Fischer von Ajax Amsterdam. War nicht teuer. Und der soll die Lücke schließen, wo's Cissé hinterlässt, weil wir sonst nur noch einen Ersatzstürmer haben. Und das ist ja etwas wenig. Gut, wir könnten noch anders irgendwie umbauen, aber wollen wir ja nicht. So, der neue Mann Henderson ist nicht fit. Der da auch nicht. Und Sinclair genauso wenig. Dafür unser neuer Mann Alex. Und so starten wir ins Viertelfinale im FA Cup gegen den FC Sunderland. Und diesmal wollen wir in der regulären Spielzeit schon gewinnen. Also nimmer über Umwege wie Elfmeterschießen, wie es zuletzt war bei den Queen's Park Rangers. McLean. Bramble. Fletcher. Und Ronaldo. Oscar startet. Kein Abseits. Ja, war ganz gut. Gibt die erste Ecke. Tja, und Santon macht's. Ja, war kein Abseits oder so. Hätt mich aber gewundert. Und so schnell kann's gehen, wir führen. Ja, war einfach mal so ein Schuss aus der zweiten Reihe. Und der hat gesessen. Und damit führen wir gleich mal. Das ist natürlich schon mal ein großer Vorteil. Adams. McLean. Immer noch McLean. Ach, das gibt schon wieder Gelb. Ja, kleinlich ist er, das wissen wir. Ich glaub, an dem muss Konami noch etwas arbeiten, oder? Dass der Schiedsrichter nimmer so ganz so kleinlich ist. Also ich tät mir das schon wünschen. Ja, und so schnell kann's gehen. Und schon haben wir einen Ausgleich. Ja, Fletcher macht es. Und somit steht's 1:1. Scheißdreck, da hat die Führung nicht lang gehalten. Das muss übrigens auch geändert werden von Konami, dass die Freistöße nicht alle zu oft eingehen. Also ist schon irgendwie sehr oft, wo die immer sitzen. Haben wir schon oft genug erlebt. Cabaye auf Ben Arfa. War nix. Und jetzt starten's durch, oder wie? Immer noch Campbell. Dodo. Weiter Pass auf Fletcher, der Torschütze. Oh, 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 oh. Riesenchance nochmal. Und Krul hat ihn. Gott sei Dank. Das war fast ins Auge gegangen. Das war kein Abseits. Farfan. Ja. Un somit führen mer widder. Der Peruaner schlägt zu. Un der Pass is von Demba Ba kemma. Ja, un so schaut's schun mol widder besser aus. Rose. Demba Ba. Flügelwechsel auf Santon. Wart net schlecht gwen. So, widder Sunderland. Ja, war nix, fangt en ab un verliert en glei widder. Fletcher. Der is ganz schön aktiv do vorn. Links am Tor vorbei. Do rennt Demba Ba widder. So, wo spielen mer hie? Wo spielen mer hie? Santon. Ben Arfa. Ja, un der macht's doch. Ich hätt gemeint, der geht irgendwie vorbei oder der Tor erwischen, awwer der is drin, hat. War gut geschossen mit seinem linken starken Fuß widder. Jetzt schaut die Sach schun irgendwie besser aus. Mit 3:1 kann ma was anfangen. Jetzt san mer schun mol ganz gut im Rennen fürs Weiterkommen. Cabaye. Rose. So, Farfan dazwischen. Fehlpass. Un Campbell. Kä Problem. Dodo. Oscar. Und es gibt 1 Minute Nachspielzeit. So, die wird jetzt glei abpfiffa, also die erste Halbzeit. Und wir führen bisher 3:1. Es ist torreich. Wobei Sunderland aa einige Chancen gehabt haben. Wechseln, was net. Dann mol Taylor außer, also Dodo mein ich. Und Taylor dafür eine. Kann ma eigentlich mache, er hätt nämlich schun gelb. Oder wir bringen Brian Schär. Na, net Brian Schär, das. So, letztes Mal hab ich extra nachgeschaut. Weil Schär is nik nur Amerikaner, er hat norwegische Abstammung. Un glaab, der heißt, Vorname heißt Breck oder so, Breck Schär oder so. Weil ich da einfach mal so aus Interesse nachgeschaut hab. Rose. Der war schee geschossen, aber genauso gut abgewehrt. Es gibt Ecke. Demba Ba, ja, zur Zeit trifft irgendwie keine Kopfballtore. Ben Arfa. Ronaldo auf Santon. Kate Moll. Verliert den Ball. So, da is er, der Amerikaner. Oscar. Und mir is aufgefallen, wir haben gar nicht so viele Engländer in der Mannschaft. Wir sind zwar ein englisches Team, aber englische Spieler haben wir relativ wenig. Jetzt is zwar Henderson noch dazugekommen, aber ansonsten sind wir, ja, ein zusammengewürfelter Haufen. Santon, ein Tor hat er schon. Und das war nix jetzt, war's. Colback oder Colback. Kann da irgendwie, weiß nicht, ein Skandinavier sein. Faustabwehr. Ja, der geht drüber und ins Aus, somit Abstoß. Und auf der anderen Seite sehe ich, dass Saha kommt für Kate Moll. Ich glaub, Saha is ein offensiver Mann. Also sie geben noch nicht ganz auf. Erst einmal Einwurf für uns. Ben Arfa. Is vorbei, ganz gut. Und jetzt haben wir Pech gehabt. Demba Ba mit der Riesenchance jetzt. Aber wir haben ihn schon wieder. Farfan. Immer noch Farfan. So, damit is er weg. Und schon wieder zurück. Schär. Demba Ba. Santon. Cabaye. So, Vorsicht jetzt, der Konter von Sunderland. Campbell, Abwehr. Und der Nachschuss ist geblockt worden, es gibt Ecke. Ronaldo setzt sich durch. So, und Demba Ba staubt ab. Ja, 4:1. Und das müsste die endgültige Entscheidung sein. Der Torwart hat gut gehalten, aber der Nachschuss war dann, ja, einfach zu viel des Guten. Und das misst uns das Tor zum Halbfinale öffnen. Wie schaut's dann aus mit den Wechseln? Mir kannten jetzt emol durchhauen, ne? Ben Arfa kannt ma außer dua. Dafür kommt emol der Neue. Alex Teixeira. Und im Sturm kannt ma nochmal Destro noch bringen. Einwurf Newcastle. So, die neuen Herrschaften sind erinnert. Na, das war etwas zu knapp. So, da ist er schon, Alex Teixeira. Diesmal gibt's Abstoß. Ja, Alex Teixeira is, moin ich, Brasilianer. Von denen haben wir ja auch schon einige in der Mannschaft. Und mit Brasilianern kann man normal nie was verkehrt machen. Fletcher. War knapp. War auf jeden Fall knapp. Cabaye. Oscar is auch Brasilianer. Und das war kein Abseits. Ja, Alex Teixeira mit seiner ersten Torchance. Holt er Ecken außer. Und die darf er jetzt ausführen. So, 2 Minuten Nachspielzeit. Die bringen allerdings nimmer so viel für den FC Sunderland. Colback. Campbell. Ja, das war's. Und somit stehen wir im Halbfinale vom FA Cup. So, Tottenham ist weiter, Everton und der FC Chelsea. Und wir treffen auf die Hotspurs. Kann uns ganz recht sein.